Gott höchstpersönlich ist mein Dauergastgeber, der mich nonstop erfüllt, denn seine Power ist unfehlbar. Ein Klammer für alle. Wow. Der Herr ist mein Hirte. Mir wird nichts mangeln. Er bringt mich zu einer All-You-Can-Eat-Bar. Mit allem, was mein Herz begehrt und liebt. Oha. Er erquickelt meine Seele. Führt mich auf rechter Straße um seines Namens willen. Er weidet mich auf einer grünen Aue und führt mich zu frischem Wasser. Der Herr ist mein Hirte. Mir wird nichts mangeln. Und wenn ich mal keinen Ausweg sehe, mich die Depression packt wie eine dunkle Wolke, habe ich dennoch keine Angst. Ob ich schon wanderte im finsteren Tal, fürchte ich kein Unglück. Denn du bist bei mir. Dein Stecken und Stab trösten mich. Denn ganz egal, wie verfahren die Situation auch ist, vertraue ich ihm, weil er mich sicher wieder herauszieht. Und die Krönung ist, er setzt sogar noch einen oben drauf. Du bereitest vor mir einen Tisch im Angesicht meiner Feinde. Ein Buffet so lang wie ein Rheinhaus. Und das, obwohl alles um mich herum nach Kampf aussieht. Er spricht einen Toast auf mich aus, weil er mich nie aufgibt. Es kommt noch besser. Du salbest mein Haupt mit Öl und schenkst mir voll ein. Mein Leben lang gibt er mir Gutes, hält nie was zurück. Nur bei ihm bin ich zu Hause. Mit Gottes und Barmherzigkeit werden mir folgen mein Leben lang. Und ich werde bleiben im Hause des Herrn immer da. Und ich werde bleiben.